Lukas, diese Stadt ist heute wirklich viel zu laut. Ja, Berlin kann manchmal sehr stressig sein, Anni. Ich vermisse meine kleine, wunderschöne Heimatstadt im Süden. Warte, Anna, warum sagst du kleine mit einem E? Oh nein, Grammatikpolizei Lukas ist wieder im Dienst. Das ist die Adjektivdeklination für das Niveau A2. Ja, vor femininen Nomen braucht das Adjektiv ein E. Perfekt gemerkt. Also, meine kleine Stadt liegt im Süden. Genau, und sie hat auch viele goldene Strände dort. Halt, Strände ist Plural. Warum sagst du goldene? Weil Adjektive im Plural ohne Artikel ein E brauchen. Hervorragend. Du bist heute die Königin der deutschen Grammatik. Hallo Lukas und ein ganz großes Hallo an alle Freunde. Hallo Anna und willkommen beim Learn German Podcast. Heute lernen wir ein sehr wichtiges Thema für A2. Wir beschreiben unsere Heimatstadt und lernen coole Grammatiktricks. Lukas, heute bauen wir Nebensätze mit dem Wort weil. Oh, das Wort weil verändert den ganzen Satz komplett. Ja, das konjugierte Verb fliegt sofort ans Ende. Richtig, das Verb macht Urlaub am Ende des Satzes. Ein schöner Urlaub. Seid ihr bereit für Teil 3? Anna, warum liebst du deine spanische Heimatstadt so sehr? Ich liebe meine Stadt, weil das Meer sehr nah ist. Da ist es. Das Verb ist steht ganz hinten. Ja, ich liebe es, weil man dort frischen Fisch isst. Wunderbar. Das Verb ist steht wieder am Satzende. Und du, Lukas? Warum wohnst du eigentlich in Berlin? Ich wohne hier, weil die Arbeit in Berlin ist. Dein Verb ist hat den Sprung auch geschafft, Lukas. Ja, das weil zwingt jedes Verb an das Ende. Das ist ein tolles Gesetz für das Niveau A2. Wie findest du die Altstadt hier im Vergleich zu Berlin? Die Gassen in Valencia sind viel enger als hier. Ah, enger als. Das ist der Komparativ im Niveau A2. Ja, für Vergleiche hängen wir ein R ans Adjektiv. Richtig. Und nach dem Komparativ nutzen wir immer als. Genau, meine spanische Heimatstadt ist auch viel älter als Berlin. Warte mal, warum hat älter jetzt plötzlich einen Umlaut? Weil kurze Adjektive mit A oft ein Ä brauchen. Perfekt. Alt wird zu älter. Du bist wirklich genial, Anni. Danke, Lukas, aber Berlin ist trotzdem die größte Stadt für mich. Wann ist das Wetter in deiner Stadt am schönsten, Anna? Im Sommer ist das Wetter dort wirklich absolut traumhaft. Achtung, liebe Lerner, für Jahreszeiten nutzen wir immer im. Stimmt, im Sommer, im Winter. Das ist eine feste Regel. Und wie sieht es mit den Wochentagen aus, Anni? Am Samstag gehen alle Menschen sehr gerne an den Strand. Hervorragend. Für Tage nutzen wir am, also am Samstag. Und für die genaue Uhrzeit nutzen wir immer Genau. Zum Beispiel um 14 Uhr kochen wir Paella. Perfekt. Im für Jahreszeiten, am für Tage, für Uhrzeiten. Wo treffen sich deine Freunde am liebsten am Wochenende? Wir treffen uns alle direkt auf dem großen Marktplatz. Stopp. Warum sagst du auf dem und nicht auf den? Weil wir schon dort sind. Das ist eine Wechselpräposition mit Dativ. Richtig. Bei der Frage wo verlangt die Präposition den Dativ. Aus dem Maskulinen, der Marktplatz, wird im Dativ dem. Und wenn wir dorthin laufen, was sagen wir dann, Anna? Dann ist es eine Bewegung. Wir laufen auf den Marktplatz.
Großartig. Bei wohin nutzen wir den Akkusativ, also den. Wow, Grammatik auf dem Marktplatz macht richtig viel Spaß. Der Park in deiner Stadt klingt wirklich sehr einladend, Anna. Lukas, besuch mich bald und besuche diesen schönen Park. Besuch und Besuche. Das ist der Imperativ, oder? Ja, die Befehlsform. Für du streichen wir das ST. Richtig. Aus du besuchst wird im Imperativ einfach Besuch. Genau, und ein kleines E am Ende klingt manchmal netter. Und wie sagen wir das zu unseren lieben Zuhörern, Anni? Das ist Plural für ihr. Wir sagen einfach, besucht den Park. Perfekt. Für ihr bleibt die normale Form, ohne das Pronomen. Liebe Freunde, lernt fleißig Deutsch und macht die Hausaufgabe. Lass uns über Paella reden. Wann isst sie, Anna? Wenn ich Hunger habe, koche ich eine große Paella. Achtung, liebe Lerner, das ist ein Nebensatz mit wenn. Ja, das Verb habe steht am Ende vom Nebensatz. Und der Hauptsatz danach beginnt direkt mit dem Verb koche. Stimmt, das Komma trennt die beiden Verben im Satz. Können wir den Satz auch komplett umdrehen, Anna? Ja, ich koche Paella, wenn ich großen Hunger habe. Wunderbar. Dann bleibt das Verb habe trotzdem ganz hinten. Genau, wenn man die Regel versteht, ist Deutsch ganz einfach. Du sagst immer, dass deine Nachbarn sehr nett sind. Ja, ich liebe meine netten Nachbarn wirklich sehr, Lukas. Halt! Warum sagst du meinen mit einem N? Weil der Nachbar hier das direkte Akkusativobjekt ist. Richtig. Das Verb lieben braucht immer den Akkusativ im Satz. Und maskuline Nomen bekommen im Akkusativ immer ein N. Und wie ist es bei femininen Nomen wie die Nachbarin? Femininfreundlich. Ich liebe meine nette Nachbarin. Da bleibt ein E. Ausgezeichnet, Anna. Der Akkusativ verändert nur den maskulinen Artikel. Gott sei Dank, eine Sorge weniger für das Niveau A2. Konntest du die alte Burg gestern eigentlich gut sehen? Ja, ich konnte die Burg vom Strand aus sehen. Perfekt. Konnte ist das Präteritum von können im Niveau A2. Genau, im Präteritum verlieren die Modalverben immer ihren Umlaut. Richtig. Und wie sieht die Form für er aus? Er konnte die schöne Burg leider überhaupt nicht sehen. Sehr gut. Die erste und dritte Person sind absolut identisch. Ich konnte, er konnte. Das ist wirklich sehr praktisch. Ja, das Präteritum der Modalverben nutzen wir sehr oft. Wunderbar. Wieder eine wichtige Grammatikhürde erfolgreich geschafft. Fährst du in deiner Heimatstadt meistens mit dem Auto? Nein, ich fahre dort immer mit dem schnellen Fahrrad. Achtung, liebe Lerner, die Präposition mit verlangt immer Dativ. Stimmt, aus das Fahrrad wird nach mit dem Fahrrad. Und wie ist es bei maskulinen Bussen, Anni? Genauso. Ich fahre sehr gerne mit dem Bus. Und bei einer femininen U-Bahn, was sagen wir da? Da wird es zu der, mit der modernen U-Bahn. Ausgezeichnet. Maskulin und neutral werden dem, feminin wird der. Die Präposition mit ist ein treuer Dativpartner, Lukas. Jetzt kann ich meine Stadt perfekt beschreiben, Lukas. Du hast das heute wirklich sehr gut gelernt, Anna. Ich hoffe, unsere lieben Zuhörer können das jetzt auch. Auf jeden Fall. Jetzt kommt nämlich eure wichtige Hausaufgabe. Schritt 1. Denkt kurz an eure eigene wunderschöne Heimatstadt nach. Schritt 2. Schreibt 3 Sätze mit Adjektiven in die Kommentare. Wir lesen eure Texte und korrigieren jeden Fehler gern.
Abonniert unseren Kanal für mehr tolle Folgen auf Deutsch. Bis zum nächsten Mal. Tschüss und macht es gut. Auf Wiedersehen und eine gute Nacht an alle Freunde.